Beziehungsweise könne mer denn unsere Stärke ausbauen? Momentan hammer Stärke 66, moin ich. Un mer kennten bis auf 76 ausbauen. Zudem kann ma die Waffen verkaufen. Oder vielleicht a Geschicklichkeit ausbauen. Bring mir was bei. Geschicklichkeit 5 und Stärke 10. Ja, da brauchen mer schon 10 Lernpunkte. Gut, Junge. Du bist schon um einiges stärker geworden. Ja. Je geschickter du bist, desto besser triffst du dein Ziel. Gut, hat jetzt nix so gebracht. 71 hammer. Aber immerhin besser. Könne mer denn bei dem aa was verkaufen? Nix. War das vielleicht der Händler? Warte mal. Bist neu hier, was? Gut. Wir können jeden Mann gebrauchen. Also, da könne mer net handeln. Vielleicht mit Garrett. Sieh an, ein neues Gesicht. Und keiner von den dreckigen Banditen, will ich doch hoffen. Ich bin Garrett. Wenn du irgendetwas brauchen solltest, frag zuerst mich. Ich kann dir fast alles besorgen. Wein, Waffen und vieles, was man sonst so braucht. Außer Schnaps. Wenn du einen ordentlichen Schnaps willst, geh zu Samuel. Ja, Garrett, das klingt doch ganz gut. Wir wollen handeln. Zeig mir deine Ware. Das hab ich noch gar nicht gewusst. Was hat er denn an Waffen? Ich hätte das anders gemacht. Alte Riesenmachete. Zweihand, das ist natürlich schlecht. Das hab ich noch gar nicht gewusst. Das ist doch kein Geheimnis. Wenn er das nicht sieht, kann ich... Ja, mit den Waffen werden mer net glücklich. Mir brauchst du das nicht zu sagen. So, Stabkeule brauchen mer net, die Ork-Waffen brauchen mer net. Er hat auf die falschen Leute gehört. Erzähl mir nichts, ich kenn sowas. Degen brauchen mer natürlich aa net. Er hat auf die falschen Leute gehört. Wenn wir nicht gekommen wären, wäre die Sache anders ausgegangen. Ein Feuerbogen, eigentlich brauchen mer den gar net. Das hab ich noch gar nicht gewusst. Also weg damit. Das immer so einfach vor. Ich wundere mich über gar nichts mehr. Das interessiert mich nicht. Es kommt nur auf die Kraft an. Also, komm mir nicht so. So, was hammer denn an Ringen? Silberring, den hauen mer weg. Ich hätte das anders gemacht. Schwefel hauen mer weg. Keine Ahnung, sag du es mir. Erzbrocken aa weg grad. Ich hätte das anders gemacht. Irgendwann musste es ja so kommen. Runenbuch der Magier, davon hammer zwo. Eins weg grad. Wenn wir nicht gekommen wären, wäre die Sache anders ausgegangen. Und dann hammer noch Lederbeutel. Da sind Goldmünzen drin, und zwar 100. Da hammer 25. Da hammer 50 und im Fisch is aa was drin. Das ist doch alles nur Gerede. Erzähl mir nichts, ich kenn sowas. Das ist eine schlimme Sache. So, könne mer uns denn irgendwo zum Schloffe hielegen? Das ist doch kein Geheimnis. Ohne dass uns einer umbringt. Gut. Mistwetter. Scheiß Wetter. Ich erzähl dir doch nichts Neues. Ja, als nächstes wollen mer mal zu die Magier wieder laufen. Wir brauchen mehr, ja, mehr Zaubersprüche. Wir, glaub ich, kommen da so net durch. Durch den Canyon. Ja, zudem ist es sowieso zu erwähnen, dass das Add-on en höheren Schwierigkeitsgrad hat als das Hauptspiel. Mir kannten natürlich jetzt aa umgehn. Und ja, ins alte Minental gehn. Aber wir wollen net, wir wollen uns noch weiterhin da im Add-on beschäftigen. Und Raven und seine Mannen das Handwerk legen. Aber das macht ja gar nix, wenn es etwas länger dauert. Haben wir nix Snapperkraut? Sumpfkraut. Snapperkraut verursacht, dass wir für 15 Sekunden lang schnell laufen können. Ist natürlich nicht besonders lang, aber immerhin bringt uns das schneller vorwärts. So, das war's schon wieder. Wir kannten natürlich ja mehrer von dem Zeig nemmen. Aber ich glaub, nach der Höhle da sind wir eh schon wieder drüben. So, da sind wir jetzt auf dem Platz von, ja, von dem alten Volk. Und wir wollen jetzt da neue Magiesachen kaufen. Nur, ich weiß nicht mehr, bei wem das war. Ich glaub, es war bei Warte mal. den da. Oder aa nicht. So ein Mistwetter. So, da haben wir Saturas. Wegen der Reliquien. Ich werde sehen, ob ich was finde. Gut. Beeil dich aber dann. Achso, ja, Fortschritte haben wir. Adanos möge dich schützen. Ja. Fortschritte haben wir noch nicht besonders viel gemacht. Hey. Lass uns handeln. So, bei Kronos gibt's was. Geysir, was ist denn das? Ja, was wollen wir denn hernehmen? En Eispfeil nehmen wir mal mit. So ein Mistwetter. Die Eislanze. Die Goblin-Skelette nehmen wir mal mit. Den schwarzen Goblin nehmen wir auch mal mit. Geysir, keine Ahnung, was es ist, aber das probieren wir mal aus. Und Heiltränke. So, klang das einmal. Jetzt haben wir bei Gothic 1 haben wir unglaublich viel Erz gehabt. Oder Gold, besser gesagt. Gut, bei Gothic 1 war's mit Erz, also die Währung. Und haben's überhaupt nicht verbraucht. Bei Gothic 2 werden wir wahrscheinlich auch wieder en Haufen Gold zusammenkriegen. Und auch nicht verbrauchen. Gut, also wir gehen wieder um zu die Piraten und wollen natürlich im Canyon weitermachen. Sin mer do schun obe? Ich glaab, do unten waren aa Racer widder. Eigentlich hätt mer unsern, wie heißt's denn? Einen Zaubertrank besorgen sollen. Für die Geschwindigkeit, dann hätt mer em Canyon einfach die Beine in d' Händ genommen und warten do durchgerennt. Do oben e Höhle. Oder waren mer do schun hinten? Do waren mer noch net. Ein Goblin-Krieger. Wie viel sin denn des? Ja, wenn nur einer kommt, dann is es natürlich gut. Mehrere is schlecht. Verschwind jetzt. So. Den Goblin-Krieger hätt mer klar gemacht. Aber do war noch e zwotter. Is des aa e Krieger? E schwarzer Goblin, der is leichter. So, jetzt komm. Sin do noch mehrere herinnert? Wacholder, Schinken, Wolfsfell, Trank und nur Wolfsfell. Do is aa e Fell. Oh oh. Do schloft irgendwas. Was schloft denn do? Ja, ich tät mal sagen, das is kein Nachtwächter. Ein Schattenläufer. So, wir wollen jetzt einmal eine kleine Pause einlegen. Aber dafür rennen wir um ins Lager der Piraten. Oder besser gesagt, wieder vom Canyon hin. Um bei der nächsten Aufnahme da wieder weitere Abenteuer zu erleben. Und ich hoff, dass mer's dann beim nächsten Mal endlich schaffen, den Canyon zu erobern, beziehungsweise in die Höhle dahinter zu kommen. Also da, wo wir hin wollten, wegen dem Objekt für Francis, glaub ich. Ja, da sind wir schon wieder beim Canyon. Und suchen uns jetzt mal einen schönen Platzerl, wo wir uns zur Ruhe setzen können fürs Erste. Vielleicht wieder da drüben, wo wir zuletzt Pause geklickt haben. Genau, also da legen ma wieder Pause ei. Da herum. Und beim nächsten Mal erobern ma den Canyon.